Gell? Ich hab's nicht gedacht. Ich mache das jetzt anders. Das ist mir sonst einfach zu mühsam. Das ist mir sonst zu mühsam. Ja. Wir sind beide voll konzentriert, hä? Ja. Ein bisschen muss, oder? Ein bisschen Maus. Bauen das ist schon nur Scheiße zusammen, Mann. Was ist mit Ja. dem Pabel? Pabel. Der Pabel? Nein, ich muss schauen, Mann. Das kommt hure geil. Ure geil. In der Nacht musst du schauen, Mann. Der Scheiß leuchtet da von innen. Ah, machst du noch Beleuchtung rein drin? Ja sicher, Das Mann. Im Flüger ist ja auch hell, oder? Chanson, das ist eine krasse Idee. Das ist very good. Very good Preis. Very good Preis. Ja. Ich hätte jetzt noch Wolle. Geil. Ich hab ein paar können einsammeln von denen, die ich verloren habe. Hure cool. Du bist schon krass, hä? Anders, der ist scheiße. Ein anderer wäre abgefallen. Shalom Chaverim, Shalom Chaverim. Schau mal schnell ein bisschen runter. Sieht das kacke aus? Ja, ist noch schwierig zum sagen von da oben. Du hättest jetzt müssen sagen, nein, eh nicht, das sieht super aus. Ey, es sieht im Fall hure sexy aus, ey. Fick dich, ey. Nein, im Fall ohne Scheiße. Nein, ich weiß nicht, von da oben sehe ich ein Viereck, Mann. Und für mich nicht. Ja, ist schon gut. Kannst du gerade sagen, es ist einfach scheiße. Es ist hure scheiße, Mann. Danke. Eure Scheiße? Uhren Scheiße. Uhrenscheiße. Ja, wie der Uri Geller, Mann. Das hast du voll gebracht, ey. Hey, gell, ey. So, warte jetzt. Aber sonst, alles klar bei dir? Ey? Was machst du eigentlich genau? Ja, pff, Weißt du auch nicht so genau. Nein, ich wüsste jetzt auch nicht, wie ich das soll beschreiben, ehrlich gesagt. Ja, im Fall ist. Es gibt nur eine Möglichkeit. Die wär. Sobald die Folge online ist, schaust du dir das Let's Play an. Findest du, Mann? Wenn ich das Ganze noch einmal erleben, ey. Hat etwas, hä? Eben. Shalom, Shalom, Hast du Shalom. graue Wolle dabei? Nein, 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 nein. Weißt du was, ich mach den Flüger ein bisschen grösser, nicht? Weil du sonst schon keine Kohle hast. Wolle. Machst ihn halt noch ein bisschen grösser. Das will ich nicht. Ja. Yeah. Zeig mal. Nein, jetzt kommt noch die Spitze vorher, Mann. Ja, ich... Warte jetzt mal, was soll ich dir sagen? Ah, jetzt Noch kommt etwa 4 oder 5 Klötzchen weiter führen würde ich. Ja, die Spitze kommt. Noch vorher, die Ja, braucht auch noch etwa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ja, etwa 9, 10 Klötzchen vorher. Kommt's noch. Ach schon, ja gut, okay. Ja, Ja, ich schau jetzt mal. mal, weil... Ja? Weißt du, weil das Heck, also das Heck, wo nach der Flügel ist, sollte ja etwa gleich lang sein wie das vorne, oder? Und da kommt ja davor, kommt ja dann schon auch noch der Spitz, ohne den Schlitz. Ja, aber Sagt der Fritz. Was meint der Fritz? Dann da 1, 2, 3, 4, 5. Miau. 5. Hey, so ein Dach nimmt... Wieso bist du raus? Ich bin gar nicht raus, Mann. Es hat die Verbindung unterbrochen. Einfach so. Ja, dann müssen wir schnell eine Aufnahmepause machen, hä? Ja, nein, warte, ich komme wieder. Ja, nimmt's noch auf bei dir? Ja, ich bin wieder da. Ja, aber hat's noch aufgenommen bei dir? Währenddem du rausgefallen bist? Ja, eh. Ja, Entschuldigung. Ich frag da, oder? Jetzt bin ich rausgefallen. Eins, zwei, drei. Ja, aber warum vier. gehst du jetzt einfach raus? Ja, das ist ein bisschen geil gewesen gerade. Eins, zwei, drei, vier, fünf. Du hast mich sicher gekickt, Mann. Ja, hast du es gemerkt? Ja, aber hab ich's gemerkt. Mieze, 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 Mieze. Di, di, So, di, di. Noch drei Wolle. Ich muss jetzt nachher noch schnell einen Zombie-Film anschauen. Zombiefilm. Ja, Zombie-Film. Haben wir noch einen Zombie-Film gebastelt? Eins, zwei, drei, vier. Schon, was für einer da? Fein. Eins, zwei. Ja, man sollte jetzt nicht gerade Werbung machen, glaube ich. Mal eh. Ich weiss, ich kann das nicht sagen im Fall. Ich weiss nicht, wie der Ah, heisst. Mann. Was nicht? Ja, irgendetwas mit Dead. Ja, also zum Glück heisst jeder Zombie-Film so, aber ist voll easy. Ja, darum sage ich. Vier. Vier. Ja, pff, nein, ich weiss es nicht im Fall. Was nicht? Nein, ich weiss wirklich nicht, wie er heisst. Oh Gott, ey. Zombie-Apokalypse. Nein, das gibt es sicher auch schon 30 Mal. Ich weiss es doch nicht. Ja, Zombie-Apokalypse gibt's weißt du wie viel. Chanson. Shalom, Shalom. Ich habe so viel Güssel dabei. Shalom. Wäre hure geil, wenn ich noch ein bisschen graue Wolle hätte. Das wäre hure geil. Du kannst auch direkt fragen, ob ich für dich gehe holen. Nein, ich komme runter, warte. Ich kann eh nichts mehr zu tun da oben gerade. Ohne graue Wolle kann ich nichts machen. Nicht. Ich habe noch rote da. Schon. Und Stege, weißt du, die hau ich jetzt schnell daher. Ich mache jetzt auch ein paar Stege. Das passt perfekt, hey. Very mucho grande, Gacki. So, also, dann machen wir das da rein. Hüstel, Hüstel. Was läuft? Hüstel, Hüstel. Da sind wir gewesen, dann gehen wir da weiter. Blub, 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 blub. Blub. Blub, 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 blub. Blub, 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 blub. Krass, krass. Keras! So Leute, ist Kelas. das nicht geil? Nein, es ist überhaupt nicht geil. Aber es ist mir jetzt eigentlich so schnurz. Was denn? Ja, man, ich glaube, es ist schon akzeptabel. Acceptable. Jetzt kann man da nämlich noch schön ein Ding reinzimmerisieren. Ein, oder? Weißt du, was ich meine? Yep. Ein Tankstuhl, Dachstuhl. Tankst du? Mhm. Was tankst? Ja. Ist gleich, was du willst. Jetzt machen wir doch da einfach. So. Nein, jetzt ist die Axt im Arsch. Ah, die Leitschläge geht sogar noch, ist das nicht hübsch? Hübsch! Die Leitstege? Was hast du gesagt? Die Gleitstege, ja. Die Leitstege, mhm. Geil. Kannst du so schön runtergleiten. Das machen wir dort, das machen wir da. Was ist das? Fahren. Fahren ist ja geil. Woher haben wir den Fahren? Seit wann gibt's Fahren? Fahren haben wir abgeerntet vorhin, Mann. Nein. Sicher. Nein. Sicher. Brauchst du noch gelbe Rosen? Nein, nein, ist gut. Ich habe mehr als genug. Oder doch lieber eine Hose? Ja. So, ich komme jetzt schnell abscherben. Komm absterben. Das ist schön. Aber unten sieht schon aus wie ein Chemieangriff, nicht? Was? Ah, die Giftwolke ist wieder da, oder? Ja, voll. Das Teil ist so grusig, ey. Ja. Was wäre geil, wenn du einen Bungee-Jump könntest machen von da oben. Jumbie Bank. Jumbie Bank. Hey, aber schau die Giftwolken an, ey. Wo? Ah, ich Da, sehe über dem Dorf, Mann. Oh Scheiße, ich glaube, das Baum ist ein bisschen gross geworden oben für. Ja, no. Ja, nu? Ja, nu. Hey, Das ich muss sieht schon aber wieder. gut aus, Mann. Mein Arm ist schon wieder eingeschlafen. Weißt du, es schläft mir ja nicht nur die Hand ein, sondern den ganzen Arm. Ja, aber wieso? Ja, ich glaube, weil ich einfach zu wenig Übung im Spielen habe, weißt du, das ist einfach. Ja. Weißt du, was ich meine? Aha. Aber schau mal auf die Karte, Mann, wie geil der Flüger aussieht, ey. Ja, anders, ey. Anders? Sieht wirklich geil aus. Ich habe den gar noch nicht angeschaut. Sieht wirklich gut aus, hey. Ich bin schon ein bisschen überrascht von dir. Ja. Ja, was hast du jetzt Ja. so innenraummässig etwas gemacht, oder was? Ja, so ein bisschen. Aber jetzt kommt noch das Cockpit. Das Bockkit? Das Cockpit. Und die Flügel muss ich auch noch ein bisschen vergrössern. Die Schwimmenden? Nein, ich bin so der blöde Sieg, Mann. Jetzt habe ich die scheiß Schere in dem scheiß Flüger oben gelassen. Oh, Ja, ich glaube, es ist noch ein. Aber rühren irgendwo. Ja, Schellenzei. ja. Liegen, liegen. Ja, ich mach's jetzt anders. Ich gehe jetzt gerade. Gehen wir pennen schnell, es ist Nacht. Wo? Was, wo? Schau mal raus. Ja. Komm pennen, Mann, ich bin gerade unter dir. Ja, warte schnell. Bist du nicht im Ötzi-Haus? Ah, Sally! Sally. Ist doch ein schöner Dachstuhl, ne? Dachstuhl? Stankstuhl. Ja, voll. Ein paar Fenster wären wieder cool. Ey, es wird einfach nicht kritisiert. Mach mal Fenster, Mann! Nein, Mann, es gibt nichts. Lululululu. Was Pululululu? Glas, Mann. Wo? Watch. Ich habe da ganz viel. Hast du sie jetzt rausgekotzt? Nein. Aha. Nein, da oben kommt kein Soll ich? rein. Das ist rübergekommen. Ey, ich bin rausgefallen. Ja, Wieso bin ich darum. rausgefallen? Warum gehst du raus? Wieso gehe ich raus? Wieso gehst du immer raus? Ja, du kickst mich immer, ey. Sally. Sally. Ich weiss im Fall nicht, ob das die ganze Zeit alles aufnimmt und so, gell? Aber ja. Ich kill die einfach. Ja, und für die Leute, die jetzt geschaut haben, wie er einloggt und die IP-Adresse gesehen haben, probiere ich zuerst nicht, wir sind gesperrt. Ey, bist du fies, Mann. Ist einfach alle gesperrt, ey. Eigentlich habe ich keinen einzigen gesperrt, aber ich habe nur zwei zugelassen. Ah, ja, easy. Oder? Ah, Ich du weiss hast gar nicht, da ob sie Balkon aktiv gemacht. Kalkboden? Ja, jetzt kannst du drum rumlaufen. Ist doch hübsch, ne? Hure geil. Und die Scheiben da mache ich alle weg im Fall. Nein, sicher nicht. Mal. Wegen? Mal. Wir sind hure geil, aber. Nein. Sicher. Nein. Ja, aber weißt du, das Problem ist, wir können da keine Türen reinmachen. Das weisst Ja, müssen wir ja nicht. Machst du so ein Glas? Es ist Glasschiebetür, denke ich, Mann. Du. Eine Glasschiebetür. Also. Also, tun wir schläfeln. Ja, was willst du? Pause machen und schauen, ob es überhaupt aufnimmt, oder was? Ja, wäre vielleicht nicht schlecht, ja. Also. Ja, aber hey, wir machen alle 2 Minuten eine Pause, hey. Ja, jetzt haben wir auch mal wieder recht gebaut, Mann. Nein. Sicher. Nein. Sicher. Sicher. Hauptsache dauer. Nein. Da. Nein. Da. Da. Nein. Also, gut. Ja, willst du eine Pause? Drei hat sich jetzt so hergerührt, Mann, das hat so geil ausgesehen. Oh shit. Ja, was passiert? Hey, jetzt hast du mich einfach aus dem Schlaf gehauen. Hey. Ich bin so. Ja, pump's wieder her, Mann. Nimm mich halt ein, ey. Ey, gehst du von meinem Bett weg, ey? Willst du Schlägerei oder was? Komm da her, Mann. Ja, also machen wir halt noch eine Pause, hä? Also. Hey, darf ich die Katzen umbringen? Nein, da? hey. Hey. Die gehen mir so auf den Sack. Scheiß Miau. Hey Mario. Kannst keine Pizza draus Oh, machen, gang weg. Ey, tätsch dich, ey, bist blöd, ey, Scheiße, ey. Mach ich Ja, Platz. miau, ey. Ja, ist schon gut, schon gut, schon gut. Nicht, ey, geht weg, ey. Aber wir gehen knacken. Tätsch dich eure Kätzchen nicht, ey. Scheiße. Hey. Ich sag das mal. Könntest du mal deine Latzhose wieder waschen? Ja, gleichfalls, ey. Hey, deine Kleider haben die gleiche Farbe wie das Bett, Mann. Hast du Bettwäsche an? Ja, ich. Ich habe nur noch den Stoff gehabt, ich habe etwas müssen machen, oder? Voll easy. Ja, also gehen wir mal. Go. Knack. Also. Also, ciao. Ciao.